So, da bin ich gerade wieder. Wie gesagt, ich habe nur erst müssen Fraps beenden, dass das immer an der richtigen Stelle sollte einen Unterbruch haben, dass ich einfach die vorherigen Videos kann zusammenfügen und dann meine 15 Minuten habe. Ja, mal testen hier. Und jetzt nimmt es mir mal Wunder. Die Kürbis. Kann man aus denen irgendwie Kerne machen? Oder kann man die so pflanzen und es werden mehr? Oder mit der Schaufel nehmen? Eher nicht. Vielleicht mit. Nein, gar durch zurückgelassen, egal. Ich teste das dann einfach mal, oder? Dort sind die anderen Kürbis. Und dass ich nicht mehr so weit muss laufen, machen wir da noch das Kürbisfeld. Sehr schön. Hey, ich bin doch jetzt durchgelaufen. Bin ich zu schnell durchgelaufen? Feckeli. Und beleuchten wir ein bisschen meinen Koi-Teich. Kois kommen leider erst im neuen Patch. Keine Ahnung, ob Kois kommen. Ist mir auch egal, ich habe einen Koi-Teich. Also entweder braucht das viel mehr Laternen oder ich nehme einfach die vier wieder weg, weil es sieht ein bisschen scheiße aus. Egal, meine Kürbis da interessieren mich gerade mehr. Hallo? Ja, willst du mich verarschen? Jetzt mache ich aus Melonensamen mehr Melonensamen. Wow! Ja, ich müsste vielleicht mal die neuen Rezepte ein bisschen anschauen auf Minecraft Wiki. Wahrscheinlich braucht man irgendwie Mehl oder so, oder man kann dann Kürbiskuchen machen. Du, pff, frag mich nicht. Aber ich finde es recht behindert. Aha, warte mal. Wir haben nicht noch Bone Meal gehabt. Egal. Mal schauen, ob das so geht, aber ich glaube es auch nicht. Und wenn ihr seht, ja, ich probiere gerne aus. Ich finde das noch lässig. Da geht es wahrscheinlich nicht zum Setzen. Ah, Logo, das habe ich schon mal getestet. Und vor allem, weißt du, was ich meine? Ich lasse jetzt das wachsen. Schlage sie weg. Ah, jetzt habe ich sogar zwei bekommen. Wow, das geht ja richtig schnell vorwärts da. Ja, ich könnte das den ganzen Tag machen. Es ist so spannend. Gang heim. Gang heim, Melonenkerne. Ja, ich behalte jetzt mal noch vier. Vielleicht brauche ich sie ja mal einmal oder ihr wisst gerade, für was ich es brauche. Ja. Eisen. Ja, was wollen wir machen, Leute? Jetzt bin ich gerade wieder ein bisschen planlos in dem Moment. Anis. Hey, wo sind meine Sprengnis? Ah, da sind meine Sprengnis. Ich habe schon 23. Wow, fast 5. Fast 5 Blöcke. Ah, hey, wisst ihr, was hätte ich Lust? Mal zurücklaufen. Mal ins alte Teil. Wieso ist das dort so rot? Ah ja, logisch, Lava, ich bin so ein Idiot. Ich hätte mal Lust auf die Exkursion. Ich gehe mal pennen, weil es regnet. Nein, scheiß drauf. Aber ich würde sagen, ja, es tut mir ja leid, aber ich muss irgendetwas jetzt mal da ändern. Ich fühle mich recht bedrängt. Ich möchte es einfach gerne ein bisschen grösser machen. Den Boden lasse ich so, es soll nur noch natürlich aussehen. Ich hätte zwar noch genug Glas und so, aber ich finde das noch stylisch. Ich mache jetzt einfach mal einen viereckigen Raum draus. Und vor allem ein bisschen Decke brauche ich, also das gibt's ja mal gar nicht. Ich meine, wie lange laufe ich jetzt da schon so rum? Hä? Ohne irgendwie mal nur auf die Idee gekommen zu sein, um da etwas zu machen. Und ihr, hey, ihr habt mir im Fall auch nichts gesagt. Und schaut mal, wie beknackt das da innen aussieht. Ja, und der Rand mit Gras stört mich auch. Da müsste so ein bisschen Glas rein. Nein, ich will jetzt nicht zu viel machen und so, aber bisschen etwas muss schon sein. Jetzt kommt das wahrscheinlich. Ah nein, das geht noch. Sehr schön. Ja, das habe ich aber befürchtet. Kann das auch. So. Gut, und ich erzähle euch ein bisschen, was ich heute gemacht habe. Voll nicht, Alter. Mein Privatleben geht euch nichts an. So. Ich bin ein Minecraft-Spieler. Spiele aber auch viel anders. Ich hoffe natürlich, Kind des Karas ist übrigens zurück aus der Ferien, falls das jemand interessiert. Mich auf jeden Fall. Ich freue mich, wenn neue Videos kommen von ihr. Allerdings studiert sie jetzt dann und so. Das ist recht schade, dass sie dann nicht mehr so Videos kann, will machen. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich da wieder soll so eine Hühnerdings machen. Ich schlafe jedes Huhn tot, wo dann rauskommt. Also für das habe ich auch Cleanstone. Und die wird jetzt da einfach. Ja. Machen wir so eine normale Linie. Und dann einfach da oder dort. Oder soll ich es versetzt machen? Nein, ich mach's mal so. Ist eh egal. Wahrscheinlich sind die so fies und gumpen sowieso immer raus. Ah. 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 Ah, ich kann das, hä? Ich bin richtig gut. Ich bin Minecraft Pro. So, nicht. Das schlage ich tot. Vielleicht auch schon früher, weil es mir jetzt da gerade vom Block runterschupfen. Ey, nein. Ja, ich habe die beste Stelle habe ich immer noch nicht herausgefunden. Wo ich da soll herhauen. Wo bist du, Huhn? Ah, ist das andere gestorben im Fels in der Nacht? Ah, ich hab's gehört. Ja, wahrscheinlich sind das die da unten. Keine Eier. Sieche. Kein. Fieselig. Keine Eier. Hä? Ah doch. Jetzt soll ich gerade anfangen zusammenfluchen da. Nein, ist alles cool. Ich würde es gerne nochmal probieren da oben. Ja, ich weiss, ich mache immer das Gleiche, aber sorry, Mann. Hühner sind geil. Ich kann wieder sagen, was machst du da oben? Bist du der König der Welt? So. Sehr schön. Lass mich durch. Gut, und das schätze ich sehr von euch, dass es da gerade auf die Stege liegt. Das ist perfekt. Gut. Ja, da oben hast du nichts zu suchen. Ah, das war nicht das vorherige gewesen. Ich habe keine Ahnung, wo das so durchgekommen ist. Vielleicht habt ihr ja die Videos gesehen, was sich versteckt hat, und ich bin einfach jetzt blöd gewesen, um das zu sehen. So, jetzt mal. Nein. Also weiter unten. Nein. Aber wenn ich jetzt die Fackel mal wegnehme. Ich habe ja eigentlich eben gedacht, dass die Fackel das Huhn überhaupt zurückhebt, wenn es richtig hergekehrt ist. Ja, aber nein. Hey, voll cool. Ja, Mann, du machst es richtig. Warte, lass mich dir helfen. Ah, jetzt muss ich da ein Dreier-Tor machen. Ein Dreier-Tor, ja, bestimmt. Und ich würde jetzt mal behaupten, die Tilers von unten kommen innen tun. Ah, ich bin so ein Idiot. Ich bin so ein Idiot, sorry. So. Oh nein, ich höre die Glocke gar nicht mehr. Ihr hört es wahrscheinlich schon die ganze Zeit. Ey, sorry, aber bis nachher. Scheiße. So, die Glocke ist still. Ich bin in dieser Zeit rasch Dings. Comments beantworten. Und ich komme immer wieder Freundschaftsanfragen über. Ich muss mich entschuldigen, aber ich nehme die nicht an, weil ich kenne euch nicht. Ihr seid, ja, bös gesagt, ihr seid nicht meine Freunde. Weißt du, das ist wie auf Facebook. Leute, die ich nicht kenne, nehme ich nicht einfach an. Und das dürft ihr nicht persönlich nehmen oder so. Ich lehne ja nicht euch als Person ab, sondern einfach die Anfrage so. Weil wir uns nicht persönlich kennen. Das ist so mein Ding. Und ich bin auch schon gefragt worden, ob ich das Abo gebe. Sorry, ein Sozialitätsabo gibt's von mir nicht. Wenn ihr mir ein Abo gebt, hey, danke vielmals. Ich find's geil, dass ihr meine Videos schaut und ich schreibe auch auf jeden Comment, wenn möglich, zurück. Aber wenn ich eure Videos schaue, gibt's natürlich auch ein Abo von mir. So bin ich natürlich nicht. Und ja, das ist halt, wie ihr seht, ich habe nicht viele Abos. So 7 habe ich, glaub, und das sind ganz ausgewählte Let's Player, Let's Playerinnen, wo ich einfach gerne schaue, wo mir von der Stimme her sympathisch sind, wo die Spiele geil sind, wo es mal etwas Neues ist, ja. Und ja, eben sind wir nicht böse, wenn ich die ignoriere, die Freundschaftsanfragen. Mache ich einfach nicht mehr, ich werde auch die anderen dann wieder rauslöschen, die ich nicht persönlich kenne. Ich habe das letzte schon probiert, das irgendwie verkackt, also ich habe nicht mehr gewusst, wie es gegangen ist. Was das für eine Linie ist, weiss ich grad nicht. Egal. So, jetzt ist es ein bisschen heimeliger. Ach, wenn ich doch einfach Schienen liebe. Pickel sollte ich vielleicht noch mitnehmen. Na, was soll das? Was ist das, Kegix? Da könnte man zwar einfach runterfallen, hä? Na, egal. Machen wir's halt noch richtig. 3 sollte lang. Und die da nehme ich einfach weg. So einfach ist das. So. Ups. Oh, Entschuldigung. Ei, ei, ei. Da gibt's ja mal nicht. So. Der Part ist wieder vorbei. Wir sehen uns grad wieder, wenn ich die Stege heldenhaft fertig baue. Peace!